Ich wünsche dich einen guten Abend, eine gute Nacht und schlafe und träume schön. Träume sind nur nachts erlaubt, dass man eine Bank aushaubt, dass man durch den Regentanz oder einfach Haschisch pflanzt. Dass man durch die Wüste streift und dabei ein Liedchen pfeift, dass man Polizisten grillt und mit Hühneraugen schielt. Dass man gute Freunde hat, die man wirklich leiden mag, dass man lebt und dass man lacht, das sind Träume in der Nacht. Untertitelung des ZDF, 2020